Der Hops und die Lila höcklen zusammen unter der grossen Tanne und knabbern ein paar Nüssli. Der Hops hat heute nicht so einen guten Tag gehabt und ist darum gerade ein bisschen schlecht gelaunt. Sein Bild, wo er so lange dran gearbeitet hat, ist nicht so gekommen, wie er gerne hätte wollen. Und es hat ihm nicht wirklich gefallen. Und beim Znacht ist ihm auch noch die Milch ausgeleert und es ist alles über den Tisch und am Boden nachgelaufen. Hops, bist du immer noch traurig wegen deinem Bild? Traurig nicht. Aber es nervt. Ich hab doch genau gewusst, wie es aussehen sollte. Und dann noch die blöde Milch. Dabei habe ich es doch gar nicht extra gemacht. Das weiss ich doch, dass du das nicht extra gemacht hast. Das kann doch jedem passieren. Ich glaube, Gott hat mich nicht mehr gern. Hey Hops, natürlich hat er dich gern. So ein verschüttetes Tassli Milch ist doch kein Drama. Und noch wenn es extrem schlimm wäre, Gott hätte dich gleich noch gern. Deine Liebe kannst du dir nicht verdienen. Es ist ein Geschenk. Und los, du musst wirklich nicht perfekt sein und gäng alles richtig machen, damit Gott dich liebt. Gottes Liebe für dich ist ein Geschenk. Ein Geschenk? Ich liebe Geschenke. Ja, und das Geschenk von Gott darfst du einfach nehmen und Danke sagen. Und weisst was? Du wirst sogar mal die Ewigkeit im Himmel verbringen, wo es nur noch Freude gibt und all die schönen Sachen sind. In der Ewigkeit? Wie lange geht denn die Ewigkeit? Du Dummerli. Denk einfach ewig. Wenn du gestorben bist, ist nicht alles fertig, sondern du darfst ewig bei Gott leben. Und das einfach, weil du seine Liebe als Geschenk angenommen hast und glaubst, dass er für deine Fehler gezahlt hat. Jesus liebt dich genau so, wie du bist. Und wenn ich mal ein Seich gemacht habe? Dann liebt er dich immer noch. Cool, so ein Leben mit Gott ist schon mega gut.